In der neuesten Folge von The Masked Singer fiel heute eine bekannte Schauspielerin der Maskenshow zum Opfer. Die Rolle des Quietsch fiel, und hinter dem Kostüm verbarg sich niemand Geringeres als Natalia Werner. Mit nur wenigen Zuschauerstimmen musste die 58-Jährige die Bühne verlassen und ihre Identität preisgeben. Die Überraschung war perfekt. Werner hatte sich als Hundekauzspielzeug Quietsch getarnt, und ihr Auftritt war alles andere als gewöhnlich. Es war mir ein so großes Vergnügen, Leute. Es war unglaublich. Es ist ja so toll, unter einer Maske zu sein, sagt Natalia Werner nach ihrem Ausstieg, mit Humor, aber auch mit spürbarer Leidenschaft für das Geheimnis hinter der Maske. Sie wählte den Song Le Freak der Disco-Ikonen Chic, doch weder das Studiopublikum noch das Rateteam durchschauten ihr wahres Ich. Im Rateteam glaubten Mannschaften wie Verona Pot und Gesine Zukrowski, sie sehen Quietsch eher als Sängerin, etwa Sascha tippte sogar auf das Model Toni Gahn. Doch sie lagen falsch. Die Hinweise führten in Richtung eines Bundesverdienstkreuzes, Werner wurde 2016 geehrt, und einer Verbindung zu Karl Lagerfeld, er hatte sie einst für den Playboy fotografiert. Doch wer hinter Quietsch steckt, blieb bis zum Schluss verborgen. Damit ist Natalia Werner ausgeschieden, eine Show mit hohen Masken, großen Emotionen und verblüffenden Enthüllungen. 6 weitere Prominente sind noch im Rennen.